Servus, Glück auf und herzlich willkommen zu einer weiteren FC Bayern Reaction. Heute, diesmal zum 11. Bundesligaspiel zu Hause gegen den SC Freiburg. 6:2 am Ende natürlich hochverdient und souverän gewonnen, auch wenn wir erste schlechte 20, 25 Minuten hatten. Ist aber auch nichts Neues, wenn man den FC Bayern verfolgt, haben wir eigentlich nach jeder Länderspielpause diese Phase. Von daher war das zu erwarten. Freiburg war von Minute 1 an fickrig, war heiß, gut gegen Pressing gespielt und uns unter Druck gesetzt. Ja, wir waren ein bisschen überfordert damit, muss man ganz klar sagen. Der eine oder andere Spieler hat einfach ein bisschen Zeit gebraucht, um sich wieder so ein bisschen an die ganze Geschichte zu gewöhnen, denke ich, wie man gesehen hat. Und ja, dann haben wir das gespielt, was wir spielen können. Dann haben wir unsere Qualität auf 'n Feld gebracht und ja, dann sieht's so aus, wie es aussieht, ja? Also, wenn wir unsere Qualität aufs Feld kriegen, wenn wir natürlich auch 'n überragenden Michael Olise haben, was heute 'ne Weltklasseleistung war. Ich denke, da gibt's keine 2 Meinungen. Der Mann hat das Spiel alleine gedreht, ne? Klar, Lennart Kahl hat das Tor gemacht, aber ja, ich meine, jeder hat das Spiel gesehen von Michael, also überragend, ja? Und natürlich auch schön zu sehen, dass man dann aber auch irgendwie nicht fickrig wird oder so, ja, wenn man 0:2 hinten liegt. Ich meine, erst recht nicht zu Hause, ja, aber das ist natürlich auch 'n Learning, was man haben muss, dass man den Glauben auch hat und das Selbstvertrauen, um zu sagen: „Ja, oh, alles gut, steht jetzt halt 0:2 und, da müssen wir jetzt halt erst mal 2 Tore machen, um auf 'n Ausgleich zu kommen und dann haben wir noch mal 'ne Halbzeit und geben noch mal Vollgas", ja? Und das ist natürlich auch 'n Learning und ja. Von daher, ich habe nichts groß zu meckern, ja. Wie gesagt, wir könnten natürlich jetzt die ersten 20 Minuten da auseinandernehmen, macht in meinen Augen aber keinen Sinn. Das ist einfach, wir wissen es, nach der Länderspielpause tun wir uns schwer, wir tun uns nach dem Champions-League-Spiel schwer. Es ist einfach so, ja. Man muss halt sehen, dass der ein oder andere Spieler halt auch am Limit ist und von daher denke ich, ja, streichen wir die ersten 20 Minuten mal. Natürlich hart für Freiburg, ja, die wirklich gute 20, 25 Minuten hatten, 2:0 führen und sich wahrscheinlich dann gedacht haben: „Oh, jo, hier ist ein Punkt auf jeden Fall heute möglich" und dann gehst du 6:2 nach Hause. Ja, ist natürlich schon wild. Ja, ansonsten habe ich persönlich nichts zu meckern. Wir können Manuel Neuer, da mache ich noch ein Fass auf, ja, das war wieder eine unterirdische Leistung. Ich weiß nicht, was er da gemacht hat, ja. Spring hier, den Hampelmann, jetzt alle mal den Hampelmann bitte springen. Und dann, kommt erst der Ball über ihn, also ja, aber gut. Ich habe nicht umsonst, 'n Urbich aufgestellt, wenn Manuel Neuer die ganze Zeit krank war und dann aufgestellt wird. Ja, weiß ich nicht. Aber das Thema haben wir ja schon gehabt, so Vinny ist halt so der Erfahrungstyp, deswegen stand ja auch wieder 'n Leon Goretzka aufm Feld, der 'ne unterirdische Leistung gebracht hat. Abgesehen von einer Szene, wo er mal gut im Gegenpressing war, war das 'ne Katastrophe. Rückwärtsbewegung nicht zugegen, ja? Wenn, einfach überlaufen à la Joshua Kimmich. Aber da ist ja selbst 'n Kimmich in der Rückwärtsbewegung stärker, wie's heute 'n Goretzka war. Im Spielaufbau nicht beteiligt, kann Leon halt einfach nicht. Katastrophale Leistung. Ich weiß nicht, warum der heute da aufgelaufen ist. Wir haben natürlich noch 'ne Premiere gesehen für 15 Minuten. Conny Leimer im zentralen Mittelfeld. Das erste Mal unter Vincent Kompany. Ja, also ich glaube, es ist das erste Mal. Ich kann mich sonst nicht dran erinnern. Aber schön zu sehen. Ich habe es ja gesagt, ich bin gespannt, wenn Ito wieder da ist und Alphonso Davies, was mit Conny Leimer passiert. Stunny übrigens 'n sehr gutes Spiel gemacht, kommen wir gleich zu. Ähm, wie wir sehen, könnte Conny Leimer dann auch 'ne Alternative in der Zentrale werden. Hat sich super schwer getan, ja, nachdem er in der Zentrale spielen durfte, denke ich, hat man gesehen. War erst mal sehr verwirrt. Was ist jetzt genau meine Posi, nach 1,5 Jahren nur auf der Außenverteidigung? Ja, interessante Entwicklung. Ansonsten, wie gesagt, zum Spiel, wir waren maßlos überlegen, nachdem wir unsere PS auf 'n Rasen gekriegt haben. Das musste aber auch sein, wenn der Gegner Freiburg heißt. Wobei Freiburg das die ersten 25 Minuten wirklich stark gemacht hat. Chapeau dafür, ja, definitiv. Und wären wir nicht diese Art Mannschaft, die wir dieses Jahr sind, hätte das auch anders ausgehen können, aber wir sind halt 'ne Mannschaft und das hat man gesehen. Wir sind ruhig geblieben, ja, wir haben weitergemacht, sind immer stärker geworden, immer besser ins Spiel gekommen.
Und dann hat das Spiel seinen Lauf genommen, wie es nun mal nimmt. Ja, gut. Ich würde sagen, wir werfen mal einen Blick in die Statistiken. Ich aktualisiere den Bums hier auch noch mal. Ja, ihr seht 6:2, 1. Tor Lennart Kahl, nach Vorarbeit von Ulisse. Aber eigentlich hat alle Tore Ulisse vorbereitet, glaube ich, oder? Außer dass, ja, die beiden, die er selber gemacht hat. Ja, da ist einer Lennart Kahl vorbereitet. Upa nach der Ecke, ja, wenn du so sträflich da frei, durchlaufen kannst, dann ja, gut, darf dir da dann auch einfach nicht passieren, wa, als Freiburg. Harry Kane, ja, war heute sehr unauffällig. Kommen wir später noch zu, bei der einzelnen Benotung. Hat aber seine Bude gemacht. Einfach full drauf mit dem schwächeren Fuß aus der Distanz. Ja, Nicolas Jackson, super uneigennützig für Michael, der eigentlich durch gewesen wäre, dass er den da reinspielt. Überragend. Und dann macht er natürlich auch noch das überragende Robbentor. Ja, einfach eine überragende Leistung heute von Michael. Gut, Ballbesitz 71,6 zu 28,4. Abseits 1,3, Fouls 9,7, Zweikampfquote 57 zu 3 zu 42,7, Schüsse aufs Tor 8,2, Schüsse insgesamt 22,8, Ecken 3,5. Angekommene Pässe 711 zu 229, Flanken 10,8. Wäre natürlich jetzt mal schön, eine Statistik von Halbzeit 2 nur zu haben. Wäre schön, vielleicht kann der FC Bayern das ja irgendwann mal hier einbinden. Ja, ansonsten ja, ich weiß, ich könnte noch eine andere Seite nehmen, aber alles gut, jeder, der das Spiel gesehen hat. Ich glaube, wir haben erste Halbzeit 2 Schüsse aufs Tor, die waren dann beide drin. Und insgesamt hatten wir 4 Schüsse oder so, da sieht man mal, was für eine starke zweite Halbzeit wir gespielt haben. Schüsse insgesamt, Ulisse 8. Ich kann mich nicht dran erinnern, wann hier mal eine 8 stand, Alter. Lennart Kahl 3, Harry Kane 3, Torschussvorlagen, Ulisse 3, Pavlovic 1, Kahl 1 gewonnene Zweikämpfe. Kahl 7, Ulisse 6, Bischof 5, Ballkontakte 118 Ulisse, 107 Pavlo, 105 Jonathan Tah. Gefoult worden, schenken wir uns. Aber witzig, dass da ein Goretzka an erster Posi steht. Schon wild. Oh, guck mal, hier ist noch der Nicolas Jackson ist hier noch drin. Ist ja wild. Dann machen wir einen Winnie rein. Ja, Winnie, ich denke, das Ergebnis gibt Ihnen auf jeden Fall recht. Von daher gibt es von meiner Seite Note 2, auch wenn ich ein bisschen anders aufgestellt hätte. Ihr habt es gesehen im Taktikfuchs. Bei mir hätte auf jeden Fall Neuer nicht gespielt. Einfach auch mit dem Hinblick auf das Spiel gegen Arsenal. Ja, jetzt wird der eine oder andere sagen, ja, im Hinblick auf das Spiel für Arsenal war es dann besser, dass ein Neuer heute gespielt hat. Sorry, Manuel Neuer, der ist 40 oder wird 40, der ist erfahren genug. Der braucht nicht unbedingt noch ein Spiel vorher. Ich glaube, da wäre es wichtiger gewesen. Vor allem, er hat sich ja heute in diesem Spiel auch kein Selbstvertrauen geholt, wenn es jetzt darum gehen würde. Ja, also das zweite Tor geht ganz klar auf Manus Kappe. Also ansonsten, dass man mal einen Conny draußen lässt, einen Dauerläufer, dass man Josh draußen lässt, der angeschlagen bei der Nationalmannschaft war, völlig richtig. Wie gesagt, ich sehe auch nicht die Notwendigkeit, dass ein Kimmich immer da auf dem Feld steht. Ich denke, das haben wir heute mit der Kombo, die wir auch endlich mal gesehen haben. Halleluja. Wir haben mal zumindest eine knappe Halbzeit lang Pavlo und Bischof gesehen. Die Auswechslung völlig richtig zur Halbzeit mit Leon Goretzka, der eine katastrophale Leistung gezeigt hat. Auch das war gut. Jetzt muss ich mal eben gucken. Die anderen Auswechslungen. 70., 77., ja, gut. Kannst du ja ein bisschen drüber streiten. Aber ansonsten, also wie gesagt, Goretzka hätte bei mir nicht in der Startelf gestanden. Du hättest auch einen Stani links lassen können, jetzt einen Boe rechts gebracht. Da hättest du Neon draußen lassen können. Ansonsten war ich völlig fein. Ich hätte ja auch gesagt, Lennart Kahl muss rein. Der muss seinen Lauf mitnehmen aus der U21, hat er getan. Auch das Wechselspiel mit Kahl und Ulisse hat sehr, sehr gut geklappt. Also von daher, ja, die richtigen Schlüsse gezogen mit der Auswechslung von Leon. Und von daher von meiner Seite die Note 2 für Winnie. Gut, damit geht's auch los. Manuel Neuer. Ja, Manuel Neuer kann froh sein, dass heute ja, die Mannschaft das Ergebnis gedreht hat. Für mich ist das eine 5. Das ist mangelhaft, das ist nicht ausreichend, weil das zweite Tor geht 100% auf seine Kappe. Also ich weiß nicht, was er hier den Hampelmann gemacht hat und da rumgesprungen ist, obwohl gar kein Ball in der Nähe war. Hat er schon gegen Union gehabt, solche Effekte? Ja, also weiß ich nicht, was da gerade los ist.
Es hat am Ende des Tages keine Folgen gehabt. Da kann er sich bei der Mannschaft für bedanken. Aber das war nicht gut. Ja, ansonsten hat er nichts zu tun gehabt. Von daher schwer zu bewerten, aber das zweite Tor geht auf seine Kappe. Wird er natürlich sehr wahrscheinlich wieder nicht zugeben an irgendwelchen Mikrofonen. Da wird wieder irgendeine dumme Ausrede kommen. Aber aus meiner Sicht geht das auf seine Kappe, daher Note 5. Gut, dann fangen wir mit dem Tom Bischof an. Als Linksverteidiger hat er so seine Probleme gehabt. Gerade die ersten 25 Minuten, wo Freiburg stark war. Ich sehe ihn auch nicht als Linksverteidiger. Sorry, ich finde es super verschwendetes Talent, ihn da auf einer Linksverteidigerposition. Ja, ich weiß, bei uns ist ein Linksverteidiger auch eher ein halblinker Mittelfeldspieler, wenn wir eigenen Ballbesitz haben. Das ist alles richtig. Aber man hat es auch dann gesehen, zweite Halbzeit, wo er in der Zentrale gespielt hat, was auch seine Stärke ist. Gegen den Ball in der Zentrale, aber auch in der Rückwärtsbewegung. Ja, das war dreimal so gut, wie es beim Leon Goretzka der Fall war. Ja, das ist was ganz, ganz anderes. Und deswegen, das ist für mich Verschwendung als Linksverteidiger. Aber das Schöne ist, Ito ist zurück. Ja, klar, der wird jetzt nicht die nächsten ein, 2 Spiele irgendwie eine Halbzeit oder 90 Minuten bekommen, aber der wird spätestens zur Rückrunde eine richtige Option sein. Hat sich heute gleich super eingefügt, genau mit den Bällen wie in Stuttgart auch schon. Ja, diese super öffnenden Querbälle, Diagonalbälle, aber auch lange Bälle, die er spielen kann. Da werden wir noch sehr, sehr viel Freude dran haben. Ja, und ein Bischof gehört in die Zentrale, genauso wie es am Ende Conny Leimer sehr wahrscheinlich wieder dahin ziehen wird, wenn dann auch noch ein Fonzie Davis wieder da ist. Ich bin gespannt, aber sehr wahrscheinlich wird ein Conny dann auch als Rechtsverteidiger mit eingeplant mit dem Stunny. Ja, aber Zukunftsmusik. Wir sind bei der Benotung. Tom Bischof, ja, eigentlich müsste ich ihm 2 Noten geben, eine für Linksverteidiger, einer für Zentrale. Machen wir natürlich nicht. Von daher würde ich sagen, ist es eine Dreiernote. Als Linksverteidiger war es nicht so gut. In der Zentrale hat er mir sehr, sehr gut gefallen. Gut, weiter geht's mit Jonathan Tah. Jonathan Tah hat mir heute sehr, sehr gut gefallen, wie immer eigentlich. Ja. Also das war ein sehr souveränes Spiel. Leider das erste Gegentor, ich weiß nicht, aber das war nicht Tah, der da mit drin war, oder? Schwer zu sagen. Ich glaube, hinten war Opa auch irgendwie involviert oder ähm, weiß ich nicht. Für mich kriegen beide heute Jonathan Tah eine 2,5. War ein sehr, sehr gutes Spiel. Ja, da Opa die Bude gemacht hat, kriegt Opa eine 2. Aber ansonsten hat mir eigentlich Tah 'n Tacken besser gefallen, so auf der Innenverteidigerposition. Aber das war wirklich nur so Mühe. Also, die waren beide wieder sehr, sehr gut heute. Natürlich jetzt auch nicht so überragend gefordert. Das wird natürlich am Mittwoch anders werden. Da brauchen wir uns nichts vormachen. Bin sehr gespannt. Opa ausgewechselt mit irgendwas Leichtem. Mal gucken, ob er überhaupt spielen kann. Das sieht eher nicht so aus. Mal abwarten. Gut, dann kommen wir zu Stunny. Ja, Stunny war wie immer. Stanisic hat immer das Problem, dass er 20 Minuten braucht, meistens eine Viertelstunde. Manchmal nur 10 Minuten, dann hat er einen sehr, sehr guten Tag. Ja, und genauso war es auch heute. Von Minute zu Minute wurde er stärker. Ja, gerade zweite Halbzeit war das eine richtig, richtig starke Leistung als rechter Verteidiger. Ja, richtig, richtig, hat mir richtig gut gefallen. Hinten ganz abgebrüht, auch mal eingerückt in der Dreierkette, gar kein Problem, das kann er eh sehr gut. Aber auch vorne dann ein bisschen präsenter gewesen. Ähm, ja, unsere Außenverteidiger gehen nicht die Linie runter. Ja, das wissen wir. Also, Stani hat mir wirklich gut gefallen. Ja, wirklich, wirklich, wirklich gut. Von daher geht er für mich auch in die 2,5 rein. Das war für mich ein Tacken besser wie eine Note 3. Auch wenn er, ja, wie gesagt, Stani hat immer diese Anlaufphase. Das muss er sich noch ein bisschen abgewöhnen. Vielleicht sollte er mal eine Viertelstunde eher rauslaufen aufs Feld, weiß ich nicht. Würde ihm vielleicht mal gut tun. Ja, dann kommen wir zu Leon Goretzka. Ja, Leon Goretzka, da nehme ich kein Blatt vom Mund. Das ist wieder eine Note 5, genauso wie es bei Manuel Neuer war. Wie gesagt, ich erinnere mich an 3 Szenen von Leon Goretzka. Einmal, wo er im Gegenpressing da war, vorne, das war gegen Ende der ersten Halbzeit, das war seine auffälligste Szene. Ansonsten hat er zweimal den Ball gehabt und hat ihn mal über 20, 25 Meter getragen im Sprint, um ihn dann irgendwie wieder quer zu spielen oder über einen 3 Meter Ball zu irgendeinem Mitspieler zu spielen. In der Rückwärtsbewegung nicht einen Zweikampf gewonnen, auch nicht
nicht mal in den Zweikampf reingegangen, einfach nur begleitend hinterhergetroppelt. Im Spielaufbau null Kreativität, nichts. Wenn er am Ball war, war's quer oder nach hinten, ja. Das war nichts, ja, und völlig zu Recht ausgewechselt. Völlig zu Recht. Junge, Alter, war das schlecht. Kommen wir zu Pavlo, der natürlich dadurch ein bisschen zu kämpfen hatte, aber auch er wurde von Minute zu Minute stärker, ja, hat immer mehr das Heft des Handelns dann in die Hand genommen, immer mehr auch weiter nach vorne gerückt, anstatt irgendwie auf einer Höhe mit Leon, zu sein. Dann war er sehr, sehr gut, ja, hat viel eingeleitet, viel versucht. Auch zweite Halbzeit war er sehr präsent, hat mir gut gefallen. Note 3. Ja, dann kommen wir zum ich hätte jetzt fast gesagt, tragischer Held. Tragischer Held war er natürlich nicht. Ähm, aber es ging halt nichts über seine Seite. Gar nichts. Die linke Seite war tot, ja. Die linke Seite war einfach tot, er hing nur in der Luft. Wenn er dann Aktion hatte, dann weil er sich mal mit auf die rechte Seite geschlichen hat in der ersten Halbzeit. Zweite Halbzeit war's dann 'n Tacken besser mit Conny Leimer aufm Feld. Ähm, hat er wenigstens mal 'n bisschen den Ball gesehen über seine linke Seite, konnte da aber auch nicht mehr wirklich, Akzente setzen. Hatte noch 2 Halbchancen so, ja, das war okay. Hat mir 'n bisschen leid getan heute, weil einfach, wie gesagt, fast nichts über seine Seite ging. Von daher konnte er sich nicht wirklich zeigen. Ähm, von daher von meiner Seite heute die 3,5. Gut, kommen wir zu Lennart Kahl. Ja, Lennart Kahl hat 'n sehr, sehr gutes Spiel gemacht, ja. Ähm, was er noch 'n bisschen lernen muss, ist dieses Überhebliche in kritischen Räumen aufm Feld. Irgendwie versuchen, Tänzchen zu machen am eigenen oder 3 Meter vorm eigenen 16er ist 'n No-Go. Ja, das hat er einmal getan. Ansonsten auch 2, 3 schwierige Ballverluste, 2, 3 Defensiv-Zweikämpfe, die 'n bisschen halbherzig waren. Alles andere war bärenstark. Nach vorne hin, immer in Bewegung, immer anspielbar, immer auch versucht, irgendwie was Besonderes zu machen. Wenn man vorne ins Dribbling geht, den Ball verliert, ist das völlig fein. Das würde ich niemals kritisieren, aber in der eigenen Hälfte sollte man das tunlichst sein lassen. Ansonsten Tor gemacht, was sehr, sehr stark, aber auch im Zusammenspiel mit Michael Olisse, ja. Die beiden haben super harmoniert, richtig, richtig gut. Das hat mir sehr gut gefallen. Ansonsten hat er auch immer versucht, in der Rückwärtsbewegung am Mann zu sein, ja. Nicht wie Leon Goretzka irgendwie begleitend hinterherzulaufen, sondern wirklich am Mann zu sein, zu stören, auch wenn das nicht immer geklappt hat mit seinen gefühlten 1,40 m und 40 Kilo, ja. Das war ein bisschen schwierig dann teilweise, aber er hat's versucht, immer dran am Mann, immer gestört, immer attackiert. Das war gut, ja. Das war sehr ordentlich, von daher von meiner Seite, ja, komm. Ja, komm. Wie geht, ne, ich bleib bei der 2,5. Sorry. Für 'ne Note 2 war's mir in manchen Räumen, ja, sorry, in manchen Räumen geht das halt einfach nicht. Ja, aber das ist alles gut. Das ist nicht schlimm, das ist 'n junger Spieler, das muss er noch lernen. Die Kurve geht grade steil nach oben, ja, bei der U21 auch heute. Völlig verdient, hat 'n gutes Spiel gemacht und der Rest kommt, bin ich mir sicher. Gut, damit sind wir beim Mann des Spiels angekommen, Michael Olisse. Ja, die Feste fallen, wie sie sind. Heute 1 mit Sternchen. Punkt. Da gibt's gar nix drüber zu diskutieren. War zusammen mit Lennart Kahl, die beiden Spieler, die uns zurück in dieses Spiel gebracht haben, ja, weil beide Bock hatten in der Offensive. Beide, auch wenn Michael am Anfang auch 'n schweren Stand hatte, wie immer, waren Gegenspieler immer nah dran, aber den hat er heute abgekocht wie, ja, überragend einfach, ja. Überragendes Spiel von Michael Olisse. Also, da gibt's keine Superlativen, die da heute nicht zählen. Das war 'ne Weltklasse-Leistung und, schön, dass er die mal wieder zeigt nach den letzten 2 Spielen, die vielleicht nicht ganz so stark mehr waren, die immer noch gut waren, ja, nicht falsch verstehen, aber heute war das mal wieder 'ne außergewöhnliche Leistung von Michael und genau zur richtigen Zeit, ja, weil damit kommen wir zum letzten, Harry Kane.
der konnte dem Spiel heute nicht so den Stempel aufdrücken. Da hat man ein bisschen gemerkt, dass Harry Kane, einfach ein bisschen müde ist, ja? Und das war er heute. Kriegt 'ne Note 3, weil er 'n Tor gemacht hat. Ansonsten wäre ich auch eher auf 'ne 3,5 wie Diaz gewesen. War ungefähr genauso auffällig. Ja, Harry Kane hat sich fallen lassen, war zwischenzeitlich dann auch mal, zwischen den Innenverteidigern einmal, hat sich ansonsten ein zweimal versucht, im Spielaufbau fallen zu lassen, aber da waren meistens die Räume besetzt durch Karl oder Olise. Das war gar nicht nötig. Ähm, ansonsten sehr unauffällig, aber es war klar, dass er noch 'n Tor macht. Ja, das ist 'n Stürmer, so. Und wenn Harry Kane unauffällig ist, dann ist er irgendwann zur Stelle und macht das Ding. Hat davor schon 'ne Chance gehabt, ja, 'ne Halbchance davor, noch mal 'ne Halbchance, dann hat er das Ding gemacht. Und ja, Note 3. Ist halt Harry Kane auch 'n Mensch einfach, ne? Ist einfach auch 'n Mensch. Auch wenn wir das manchmal vergessen. Gut, ja, zur Halbzeit kam dann der Wechsel, der kommen musste, ja. Es kam Conny Laimer. Wenn ich ihn denn finde, kann ich ihn euch auch einblenden. Was ist denn los, ey? 2 Wochen nicht hier am Pad und da ist er. Ja, kam Conny Laimer als Linksverteidiger. Goretzka raus und endlich durfte 'n Bischof in die Mitte. Ja, mit Conny Laimer war dann 'n bisschen mehr Zug über die linke Seite, ja. 1, 2, 3 Aktionen mal, aber die rechte Seite war immer noch die dominante Seite, weil Michael heute einfach der dominante Part war. Aber Conny Laimer hat 'n bisschen Frische, 'n bisschen Schwung reingebracht, hat aber auch ein, 2 wilde Pässe nach hinten gehabt, die Innenverteidiger, grade Jonathan Tah, da mal 'n bisschen in Bedrängnis gebracht hat. Auch da, denke ich, hat man gesehen, dass Conny Laimer noch 'n bisschen müde war. Dann ist er auch noch gewechselt, die letzte Viertelstunde, da war er 10 Minuten lang wirklich 'n bisschen verloren in der Mitte, kam irgendwie gar nicht so zurecht, was völlig normal ist, wenn du lange nicht da gespielt hast. Von meiner Seite gibt's für Conny auch 'ne Note 3 heute. Gut, dann haben wir noch Nicolas Jackson. Hat mich natürlich gefreut, dass er reinkam. Natürlich 'n bisschen schade für Lennart Kahl, ja, dass er mit irgend Wehwehchen raus musste. Hoffen wir mal, dass nix Ernstes ist. Ja, und Jackson hat sich gleich eingefügt, hat ja auch bei der Nationalmannschaft, glaube ich, 'n Doppelpack gemacht oder so, ne? Irgendwas habe ich gelesen gehabt. Hat's auch gleich gut gemacht. War gleich drinne im Spiel, hat versucht, auch am Kombinationsspiel teilzunehmen, hat die Räume besetzt, die er besetzen muss als Stürmer, hat da das Tor da kaltschnäuzig gemacht. Hat danach noch mal ein, 2 Halbdinger gehabt, hat mir sehr, sehr gut gefallen. Und ja, aufgrund des Tores gibt's von meiner Seite 'ne 2,5, auch wenn man die 'n bisschen anders sehen muss, wie so 'ne 2,5 für 'n Lennart Kahl, der dann 70 Minuten aufm Feld stand. Aber irgendwie müssen wir's benoten und ja, da wir heute so 'ne lange Nachspielzeit hatten, denke ich mir, kann man, Nicolas Jackson auf jeden Fall noch benoten. Das war 'n ordentlicher Auftritt. Gut, dann haben wir noch Minja gesehen für Opa, der auch 'n Wehwehchen hat. Bin ich sehr gespannt, ob Opa fit wird. Wir werden's sehen. Ähm, ja, Minja stand nicht wirklich mehr im Fokus, oder? Also, ich habe ihn nicht wirklich wahrgenommen aufm Feld. Man hat ihn ein, zweimal eingeblendet gesehen, aber wirklich, eingreifen oder sonst was musste er nicht mehr, weil Freiburg gar nicht mehr zugegen war in der Offensive. Ähm, von daher können wir da relativ wenig zu sagen. Ja, dasselbe gilt dann für Mike, der wieder da ist. Hat einen komischen Ballverlust gehabt, ja, hat aber auch gleich nachgesetzt. Ansonsten, wie gesagt, die linke Seite, da ging halt nicht so viel drüber heute. Die wurde 'n bisschen im Stich gelassen. Es ging heute viel mehr über die rechte Seite. Ähm, ja, war eh nur 10 Minuten aufm Feld, konnte da jetzt nicht so die Akzente setzen für. Gut, und zu guter Letzt, wir freuen uns alle, dass er wieder da ist und er hat gleich gezeigt, ja, welche Qualität er einfach hat, ja, und welche Qualität er uns geben wird, welche Freude er uns geben wird. Erst mal gibt er uns die Qualität, dass wir 'n defensiv starken linken Verteidiger haben, ja, im Gegensatz zu dem, was da sonst rumläuft, aber auch die Spieleröffnung einfach. Ja, Sie haben's heute schon gesehen mit dem langen Diagonalball. Gut, dass Olise dann natürlich da gleich, in so 'ner starken Einzelaktion dann noch die Bude macht und Ito gleich 'ne Torvorlage hat, ist natürlich schön für ihn. Aber genau diese Bälle werden wir sehen in Zukunft, ja?
Einfach diese spielöffnenden Bälle und die werden uns gut tun. Weil das sehen wir von Opa oder Tah super, super selten, ja. Wenn wir sowas sehen, ist es von Harry Kane und dann haben wir mit Ito einfach ihr habt's gesehen, ja, die spielt er im Schlaf, diese Bälle, ja. Das gibt uns noch mal 'n neues Stilmittel, denke ich, und ich bin sehr gespannt, ob er seine Rolle finden wird in dieser Mannschaft. Da bin ich echt, gespannt drauf, wie weit er da auch die Einsatzzeit in Zukunft kriegen wird. Bin ich gespannt. Ist auf jeden Fall 'ne Option, ne? Ohne ihn jetzt schon vorher irgendwie in den Himmel zu loben. Ich halte viel vom Ito, ne, hat mir in Stuttgart sehr gut gefallen und ich bin gespannt, was wir in Zukunft da sehen werden. Gut. Ja, Leute, das war's, ja. Das erwartete Spiel, ja. Wäre es keine Länderspielpause gewesen, dann hätten wir wahrscheinlich 'n 3:0 gemacht und hätten 3 Gänge rausgenommen und uns 'n bisschen geschont für Arsenal. So hat Freiburg uns heute geärgert mit 2 Buden und die Mannschaft, hat dann ins Spiel gefunden und hat dann auch nicht aufgehört nach dem 4:2 und hat nicht gesagt: „Komm, wir machen heute mal den Showmodus rein“, sondern hat sich gedacht: „Ey, die haben uns 2 Tore eingeschenkt, dann geben wir Vollgas“ und dann ist es 6:2 ausgegangen, hochverdient und ja. Ich freue mich jetzt auf das Spiel gegen Arsenal, leider ohne Lucho, aber die Seite war heute eh tot. Ich bin gespannt, wer auflaufen wird. Das wird interessant sein. Weil Gnabry ich glaube nicht, dass 'n Gnabry fit wird bis dahin. Serge hat 2 Spiele gespielt bei der Nationalmannschaft. Ich weiß nicht, wie lange jeweils. Das ist halt dann einfach auch zu viel für 'n Serge, ne? Da muss der erst mal wieder 'ne Woche, 2 Pause machen. Das ist halt so bei ihm. Ist halt nicht mehr der Jüngste und so ist es. Gut, Leute, ich wünsche euch 'n wunderschönes Wochenende. Rot-weiße Grüße gehen raus. Haut rein, bis dann. Tschüssi. Vielen lieben Dank für euren Support hier auf dem Kanal und in diesem Sinne, gute Freunde kann niemand trennen.